Zuerscht hat er große Töne gespuckt. Un dann rennt er dauernd davon. Pass auf, gesperrt hammer. Durch do. Geh mit zurück. Schon okay, bei Bedarf. Musst du alles austesten. 103. Ja, wenn's so weitergeht, krieg ich nochmal 100 zusammen. Wie schaut's denn aus? Steigt die Party. Aha, da trommelt der Disco-Bunker. So, da sind wir rausgerät. Hey. Drüber kommen wir nicht. Scheiße, Mann, tu nicht. Aha. Warte mal, komm gleich. Da kann vielleicht noch was versteckt sein. Gut, weiter war nix. Wobei, da hinten schon. Hey, das, einer wie, der braucht durch sie. Scheiße, ich bin nimmer raus. So mal. Da herin. Geht da auf? Ah, aber was war denn da hinten? Da war doch irgendwo der Wohncontainer. Ja, sag mal, da hinten gehen wir dann rauf, oder? In seinen Bunker. Du, wie schaut's denn aus? Wer wohnt denn da? Das wird mir sicher von Nutzen sein. Aber hallo. Eine Flinte. Dort bin ich. Also. Das ist der Anfang, oder? Schon, gell? Der sollte, muss hinten reinrennen. Über die Fließbandel. So, pass auf. Fließband. Wo, da hinten? Moment. Da runter. Da gibt's ja 35. Und 25 hab ich. Wart einmal. Speichern. Los einmal. Jesus, who's this guy's decorator? Elvis? Der Disco-Bunker von Michael Cruz. Aber der nicht daheim. Wart einmal, was steht denn da? Ein Testament. Ich sag mal, das ist eine Boss-Arena schon. Ich würd mal sagen, der wird mich gleich zum Tanz bitten. Schon wieder ein Bossfight. Da gibt's Munition. Okay, Freunde, wollen wir anziehen. Geht ans Eingemachte. Gespeichert hab ich, doppelt und dreifach. Und nochmal, zur Sicherheit. Und dann bock ich da den großen Ballermann aus, oder wie? Hallo, Baby. Bin da. Hey, wie läuft's denn so, Yankee? Verdammt! Du weißt doch, auf dem Weg durch das Feuer musst du cool bleiben. Den Iceman spielen, der durch das Tal des wütenden Geschicks schlittert. Jetzt geht's ums Sein oder Nichtsein, Mister Yorick. Und jetzt, let's rock'n'roll durch das gute alte Tal des Todes. Yeah! Okay, Freunde, sein oder nicht sein? Aber ich weiß es nicht. Consider that a service to music. Elvis hat soeben das Gebäude verlassen. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Die dunklen Seelen gehören mir. So, die Seele haben wir und das Prisma. Zeig das. Die brauchen wir noch für ein Seelentor. Ich hab's. So, wie schaut's aus? Haben wir sie? Dann würd ich sagen, aus da. Zart Gitarrenklang. Aha. 109, gell? Alles gut, wie schaut's aus? So, jetzt brauch ich grad noch das Seelentor. Ja, ich sag mal, ja, ein epischer Soundtrack. Hier muss doch irgendwo etwas sein. Da muss was sein, ich sag mal unten, ha? Hab ich doch. Aha. Sag das, die Seelentor. Und dann kommen wir jetzt zum Maschinenblock. Jawohl, wird das. 112. Und wir haben 31 von 35. Weißt du? Das ist eine gute Ausbeute. Was sagt dann? Maschinenblock. Da gibt's insgesamt 15 Seelen. Aber keine Opfergaben. Ja, pass auf, unten wird ein großes Tor gehen. Warte mal, komm ich da hinten? Da war nix, gell? Opfergaben brauch ich gar nicht suchen. Gibt nämlich keine. Aha, da ist zu. Aber links oder rechts kann's was geben. Warte mal, Energy, ja? Hey Bruder, wie schaut's denn aus? Sterbenszeit. Ich hab's. Ja, da schau her. Der Herr Metzger. So, da sperrt man jetzt ein Tor auf. Aha. Und ich vermute mal, auf der anderen Seite das gleiche Spiel. Hallihallo. Da wieder der Prügelknabe. Aha, seht das. Ja, und die Türen? So, es könnt da vorn eine Eckform kommen, ha? Vermut ich mal. So, oder? Moment, einmal speichern. Und ab geht's. Aber hallo, die hab ich schon gewusst. So, Blöder. Ja gut, haben wir schon. Mit dem Violator, gell? Geht die schon. Die dunklen Seelen gehören mir. So, wie schaut denn aus? 94. Eine brauch ich noch. Dann gibt den Aufstieg. Ich hab's. So, mit da hinten. Da rennt's ja. Aha, da ist noch eine. Richtig gut. Grad die Frage, wo sind die? Ach so, dort unten. Alter, wo denn du? Moment, komm gleich. Wie schaut's denn aus? Zeitlupe schön. Klettert. War ein kleiner Bug. Immer fleißig draufhalten. Okay, Leute, festhalten. Die 95, die Seele. Ja. Und der neunte Level. Ah, die Macht der dunklen Seelen. Ich gebe mich ihr hin. Super Goodies. Aber fertig sind wir noch nicht in dem Level. Da hinten kommt noch was. Da müsste normalerweise noch der Mechanismus kommen. Für den Bolzen. Hey. Ja, Kumpel, ich bin die Auflösung. Und da kann ich den Bolzen abstellen. Die Frage ist grad, Scheiße, welche Reihenfolge? Was sagt denn? Is er aus, Mickey? Oder? Ganz unten, ha? Scheiße. Die müssen nämlich in einer bestimmten Reihenfolge eingestellt werden.